Ich bin ready. Sind ihr ready? Chat, sind ihr ready für den Live-Auftritt vom Lil Tora? Es ist eine absolute Scheißidee gewesen. Ich weiß nicht, wieso ich das mache. Das wäre das Wildeste, was man machen könnte. Marketing Schnauz live performen. Mit dem originalen Outfit von Marketing Schnauz. Ich muss kurz mein Mikrofon anlassen. Okay, wir machen das. Jetzt wird's cringe. Okay, das solltet ihr mir jetzt hören. Hört ihr mich? Hört ihr mich? Bin ich genug laut oder bin ich nicht genug laut? Dann brauchen wir natürlich den Text, weil den kann ich nicht mehr auswendig. Und wir brauchen Instrumentals. Wir brauchen Instrumentals. Hypet mal das Konzert ab. Sagt es euch Cousins, sagt es euch Kollegen. Jetzt gibt's Live-Konzert vom Lil Toro im Stream. Leute! Woo! Ja, also. Bitte sagt, dass ich noch irgendwo die Lyrics habe vom Marketing Schnauz. Gedicht, Influencer. Das wird jetzt natürlich ein bisschen Krampf, wenn ich das nicht hätte. Aber dann muss ich halt auch den Text Freestyle. Los, Buben kommen nicht ans Game, alle anderen Partys lame. Okay. Hype das ab, hype das ab. Ich brauche die beiden Instrumentals. Musik. Ich has. Ich has. Yeah. Ich muss kurz los, ob es genug laut ist. Okay, der Ton passt. Leute, Marketing Schnauz live. Das wird jetzt ein neues Cringe-Level, ich sag's euch. Wenn da nicht irgendjemand noch eine Spende raushaut, ich weiß nicht, was machen. Lil Toro. So, ich muss ganz kurz den Text suchen. Ich könnte ihn eben in die Beschreibung tun. Bitte, Adi, sei so gescheit und hast ihn in die Beschreibung. Ich habe ihn nicht in die Beschreibung tun. Ich muss kurz zum Can anrufen. Der Can hat den Text. Chat, ich tu ganz kurz zum Can. Weißt du, das Geile ist, ich kann jetzt irgendwo ins Zimmer gehen und der hört mich einfach, gell? Ich rufe jetzt kurz zum Can an. Ja. Hast du den Text? Bist du dran? Ja. Okay. Kannst du mir auf WhatsApp schicken? Ja, ich bin gerade am Kopieren. Nice. Merci, Bro. Tschüss. Wir brauchen eine Stage, gell jetzt? Okay, dann kann ich das kurz mit dabei sein, wenn wir noch eine kleine Stage aufbauen. Wir brauchen ja. Du kannst nicht einfach einen Song performen ohne Stage. Wir machen das so. Okay. Ich laufe jetzt einfach im Zimmer um und du ein bisschen reden. Ich tue jetzt nicht gerade Marketing Schnauz zum ersten Mal in der History live performen. Es ist eine random Idee gewesen, wir vorhin ein bisschen am Vibe gewesen. Ey, der Cringe wird im Fall jetzt hure real. So, warte mal kurz. Das ist meine Stage. Yeah. Ah. Ah. Yeah. Damn. Cringe-Brille darf, ja, die Cringe-Brille darf nicht fehlen. Die muss ich auch holen. Boah, ist das viel Text. Also das Intro werde ich nicht können machen, weil das ist eben ein Beat-Switch drin und wir haben nur die beiden Dinge separat. Ich bin ready. Sind ihr ready? Chat, sind ihr ready für den Live-Auftritt vom Lil Toro? Es ist eine absolute Scheißidee gewesen. Ich weiß nicht, wieso ich das mache. Ich kann jetzt einfach überlaufen und ihr hört mich trotzdem, oder? Los, Buben kommen in das Game. Okay. Meine Damen und Herren. Meine Damen und Herren, es ist soweit. Bitte begrüßen Sie on stage the one and only. Ich muss das noch hier auf dem Word schön machen. Lil Toro! Yeah. Ich weiß nicht, wenn der Beat genau losgeht. Es könnte extrem cringe werden. Yeah. Und ich smoke, okay. Ey, ey. Und ich smoke der J-Bit und ich mache die Flip-Flips, euer Drip, der will ich nicht, shit, shit. Hab Corona besiegt, sag doch zum Schlafen keine Zeit, Zeit, schau mich Schwester macht fit, fit, drip, drip. Das ist mein Mustache, das ist mein Schnauz. Du bist ja Fulasch und ich hab mich Blausch bis so sick, brauche Hausarzt, Dauer macht Autsch, beliebt wie ein Gulasch, mein Marketing Schnauz. Mein Schnauz, der ist schön, wie das Gegenteil von hässlich. Die Schnauz ist verpönt, so sitzt man nicht am Esstisch. Die Schnauz immer da, man nennt's auch zuverlässlich. Die Schnauz wie ein Klon, nur zum Lachen anlässlich. Uns bekommen in das Game, alle anderen Partys lame. Euch fehlt der Schnauztrip, führt zum Feld, das Leben ist kein Game. Los, wir bekommen in das Game, alle anderen Partys lame. Euch fehlt der Schnauztrip, führt zum Feld, das Leben ist kein Game. Ich überhol dich auf dem Velo mit dem Willy in der Stadt, in der Fetze spielst du Cello und du findest es mega glatt. Deine Freunde sind noch Freunde, wie sie schreiben Hausis, aber im Jacuzzi mach li Musik und ich esse ein bisschen Salat. Ich bin ein kleiner Schlawiner und du bist ein Geiss. Mein Schnauz wird immer kleiner und Frauen finden es nice. Yeah. Jetzt kommt der Zwischenpart. Ey, kannst du mal ein bisschen Real Talk machen, Bro? Safe kann ich Real Talk machen. Okay. Yeah. Ah. Und schon gar nicht für Leute aus fernen, weiten Ländern kommen hoffnungsvoll in die Schweiz. Doch seh nichts ausser Ränder. Migranten, Flüchtling, Wirtschaftsopfer, gesehen nur ignoranten Opfer, reiche Leute geben gar kein Fax, heisst denn dort nicht Christoph Bloch, dumme Schnauze und ich sag's nochmal, hab von dem Blabla meine Nase voll. Flüchtlinge Griechenland grauenvoll, durch Milliarden für die Swiss, voll. Dumme Moustache für die People with need, so muss das, ehrlich, das kann's doch nicht sein. Geld über Herz, da ist etwas verkehrt, oh nein, du hast gemeint, das ist kein Appelscherz. Rach auf Ding Dong, sei stark wie King Kong. Alles kommt zurück, Digga, so wie Ping-Pong. Bin ein Simson, kann nicht singen im Song. Drum bin ich auch überhaupt kein Singer. Und dafür hab ich TikTok, mein Life ist tiptop, bleibe nur im Flip-Flop, bin ich leider Thrift Shop, will ich machen, dass es Spaß und nur aus Hass. Ich weiß wieso, weil du keine Schnauze hast, du hast dazu zu passen, dich spitte Bars. Weiß wieso, weil du keine Schnauze hast, ich seh die Bart und lach, du bist ein Ananas und ich weiß wieso, weil du keine Schnauze hast, bin ein Riesennass, bekannt wie Adidas und ich weiß wieso, Mustache. Boah! Okay, ey. Die Ausländer kommen in das Game, alle anderen Poddies lame. Euch fehlt der Schnauze, führt zum Feld, das Leben ist kein Game. Die Ausländer kommen in das Game, alle anderen Poddies lame. Euch fehlt der Schnauze, führt zum Feld, das Leben ist kein Game. Mustache, Mustache. So muss das, yeah, Mustache, Mustache. 80er Jahre haben Fuß gefasst. Mustache, Mustache, und du hast nicht aufgepasst. Mustache, Mustache, weil du siehst aus wie ein kleines Baby. Digga, deine Freundin hat mehr Bartwuchs als du. Yeah, Zürich, Basel, Genf. Mayo, Ketchup, Senf. Dein Schnauz wird nicht rasiert. Mit Bei von dir Schnapf. Ey, you. Mit Bei von dir Schnapf. Ja, eine Line, die nicht im Song war. Und musst nicht brüllen, es ist alles cool, dass du kein Bartwachs hast rund um die Maul. Fuck. Ja, das ist gesehen, meine Damen und Herren. Merci vielmals, eure Rap-Gott auf Twitch, live, Lil Toro. Merci vielmals an alle zugeschaut. 100 Leute, die sich den Cringe gegeben haben. 102 Leute. Wir sehen uns beim nächsten Live-Auftritt. Yeah. Hol dich auf dem Velo mit dem Willi in der Stadt, mit dem Fetisch bist du Cello und du willst es mega klar. Deine Freunde sind erfüllt, wie ich über Haus, ich sag ich im Jacuzzi, mach li Musik und ich esse ein Salat. Ja, ich bin am Start, mache Freestyle im Stream und ich sipp ein bisschen Lean. Ich seh den Chat, ja, der Chat ist ziemlich wack. Jetzt gibt den Chat mit denen mit bisschen Beleidigungen back. Ich mache Freestyle, das ist mies geil und ich sag jetzt ein Sieg. Nein, sag ich nicht, will das sagt mir nicht. Ich mach jetzt ein fettes Bit und tu das beenden. Ich bin in Länder auf Sachen jetzt verändern. Ich reiss jetzt meine Bänder. Bro, der Freestyle am Schluss hat ja alles gekillt, Alter. Leute, das ist gesehen, der Live-Auftritt. Eigentlich habe ich gar keinen Bock mehr jetzt, um auf Videos reagieren, aber wir schauen nachher noch zwei, drei Videos an. Ich muss ganz kurz das ganze Setup umbauen. Ich tue ganz kurz Screen machen, ein Lied, dann kann ich nämlich noch ganz kurz aufs WC gehen. Was denken sich deine Eltern? Meine Eltern sind nicht daheim. Aber so schlecht ist es gar nicht gesehen. Gar nicht mal so cringe gesehen. Lil Toro, der Newcomer. Ey, schreib jetzt in den Chat, sollte ich an SRF Virus Bound Cypher mal gehen? Mit dem Can und mit dem Mark. Ich gehe als Lil Toro, so als hure Joke-Character, der irgendeinen Scheiß labert. Und Can und Mark reissen dann kurz ab. Nächstes Jahr SRF Virus Bound Cypher. Wir sehen uns dort. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart.